20th Century Fox und George Lucas präsentieren die Sternstunde in der Welt der Fantasie. Den Film ohne Gleichen. Krieg der Sterne. Haltet sie auf! Schalt sie ab! Chewie, schaff uns raus hier! Lieber Himmel, ich hatte ganz vergessen, wie sehr ich diese Raumfahrerei hasse. Da kommen sie! Die sind zu schnell vorbei! Menschen wie du und ich im endlosen Universum. Helft mir, Obi-Wan Kenobi, ihr seid meine letzte Hoffnung. In einem Raum ohne Grenzen, Rebellen und Liebende. Diese Station ist jetzt das absolute Machtinstrument im Universum. Ich möchte mitkommen nach Alderaan. Jetzt hält mich nichts mehr hier. Ich will mich mit der Macht vertraut machen und ein Jedi wie mein Vater werden. mehr als ein Film, ein beispielloses Ereignis. Lug sie hoch! Beispielhafte Helden. Viel Glück! Los, lass flitzen! Juhu! Große Schufte. Oh! Nein! Und Monster aus tausend Welten. Geh doch da landen. Es dauert keinen Tag und du funktionierst nicht mehr richtig, du kurzsichtiger Schrotthaufen. Du! Krieg der Sterne. Seiner Zeit um Lichtjahre voraus. Die Macht wird mit dir sein. Immer. Immer. Die Macht wird mit dir sein. Untertitelung des ZDF, 2020